Ich bin Lucia, ich bin seit 2 Jahren politisch aktiv bei Fridays for Future. Mein Objekt ist eine Trillerpfeife, die ich immer an einem Schlüssel dabei habe. Im letzten Jahr, ganz am Anfang zu Fridays for Future Zeiten, auf einer Demo war hier in Stuttgart und ich hatte keine Trillerpfeife dabei und habe mir eine ausgeliehen bei einer Freundin. Das steht für mich für Demonstrationen und die sind so, so habe ich angefangen, mich politisch zu äußern auf großen Demonstrationen jede Woche. Und dass ich die an meinem Schlüssel immer dabei habe, ist so diese ständige Erinnerung daran, dass ich eben diese Möglichkeit habe, so meine Meinung kundzutun und so Teil von etwas sein zu können, was meine Stimme lauter werden lässt, als sie ist. Ich finde es sehr schwer zu beantworten, was meine eine Form des Protests ist. Also ich meine natürlich so auf den ersten Blick, Fridays for Future sind eben Demonstrationen, aber dann ist auch die Frage, welche Demonstrationen, weil wir haben angefangen mit Schulstreiks jede Woche. Das war sehr lange meine Form des Protests, dass ich eben, also ich gehe zur Uni, dass ich eben mein Studium bestreikt habe jede Woche. Irgendwann haben wir das aber aufgehört, weil es einfach zu viel organisatorischer Aufwand war, jede Woche eine Demonstration zu organisieren. Und darum sind es dann irgendwann Großdemonstrationen geworden, die wir jetzt schwerpunktmäßig organisieren. Also wir machen auch viele Aktionen, die einfach ein gutes Bild abgeben, wo man am Ende gute Fotos bekommen kann, was gerade in Zeiten von Corona sehr wichtig ist für Protest, weil wir eben nicht mehr die Bilder erzeugen können durch Massendemonstrationen und brauchen wir eben diese Bilder. Das ist dann so eine andere Form des Protests. Dann glaube ich, ist ein großer Teil von meinem Protest auch einfach hinter dem Laptop sitzen, arbeiten und mit Leuten telefonieren. Also das ist entstanden 2019 im März oder im April, weil wir im April 2019 unseren Forderungskatalog veröffentlicht haben. Die Frage war, wie veröffentlichen wir das jetzt? Und dann hatten wir die Idee einer Pressekonferenz und brauchten einen guten Ort. Wir haben uns dann entschieden, das an einem Ort zu machen, der ein Bild hat für das, was wir vermitteln wollen. Und dann kam jemand aus der Ortsgruppe Berlin, der in unserem Team war, auf die Idee, beim Museum im Sauriersaal diese Forderungen zu veröffentlichen, weil die sich sehr früh geöffnet hatten für FFF und sehr früh jeden Freitag die Streikenden reinkommen lassen und mit WissenschaftlerInnen diskutieren lassen. Ich habe schon sehr früh von der Klimakrise gehört und gehört, wie schlimm das ist und habe so meine ganze Teenagerzeit mich gefragt, was eigentlich los ist, dass wenn das so schlimm ist, niemand was dagegen tut. Und hatte, weil ich in einer Kleinstadt gewohnt habe, gab es keine politischen Gruppen und ich hatte nicht so, ich wollte mich politisch engagieren, um irgendwie was gegen die Klimakrise zu tun, aber ich wusste nicht wie und wo ich anfangen soll und habe mich irgendwie auch zu klein dafür gefühlt. Und dann habe ich in den Winterferien zwischen 2018 und 2019 eine Rede gehört von Greta Thunberg, die ich da noch überhaupt nicht kannte, und Protestbilder gesehen von polnischen Jugendlichen bei der beim Klimagipfel in Katowice. Das hat mich sehr beeindruckt, dass so Menschen, die so alt sind wie ich oder im Fall von Greta sogar noch jünger sind als ich, das einfach machen und sich einfach hinstellen und ihr Anliegen groß machen. Ich finde, da steckt die Antwort schon ein bisschen im Wort, weil ich finde, der Wert Solidarität, der ist noch nicht so, den leben wir noch nicht so gut, wie wir könnten heutzutage. Also ich glaube, viel von dem, was wir tun, geht, oder das fast alles von dem, was wir tun, geht auf Kosten von anderen Menschen in Deutschland, aber eben auch vor allen Dingen in anderen Ländern. Und das sieht man eben gerade an der Klimakrise, dass einfach die Menschen, die am wenigsten dazu beigetragen haben, dass wir in diese Krise gekommen sind, die leiden jetzt darunter. Und das finde ich einfach grundunsolidarisch. Und das umzukehren und das zu stoppen, dass wir auf Kosten von anderen Menschen leben, dass wir Leid verursachen durch die Art, wie wir leben, das ist so das, worauf ich hinarbeite und woran ich glaube, dass es Wirklichkeit werden kann. Dass sehr viel mehr Menschen der eigenen Meinung sind, als man glaubt. Also wenn man eine bestimmte politische Meinung vertritt, dass es sehr wahrscheinlich ist, dass viel mehr Menschen dahinter stehen, hinter dem Wert stehen, den man wichtig findet, als man vorher denken würde.